Das ist ein Zeichen. Heute Nacht wird es einen roten Mond geben. Und wir Wölfe werden uns alle versammeln, um zu heulen. Alle? Dürfen wir denn in diesem Jahr auch dabei mitmachen, Akela? Ja, Bala. Inzwischen seid ihr große Wölfe. Es ist Zeit für euch, an der Zeremonie teilzunehmen. Und was ist mit mir? Du darfst nicht dabei sein. Du bist kein richtiger Wolf. Sei still, Fauna. Mowgli ist genauso einer von uns wie du. Ja, Mowgli, du darfst auch dabei sein. Du musst aber das Heulen noch üben. Au! Keine Sorge, ich werde es können. Oh, armer Mowgli, ist das dein bestes Heulen gewesen? Du weißt ja, wenn du nicht heulen kannst, darfst du auch nicht an der Zeremonie teilnehmen. Ich will aber daran teilnehmen. Ich muss nur noch ein bisschen üben, dann kann ich es auch richtig. Wir helfen dir, Mowgli. Viel Glück. Oh, wie leicht ist Mowgli auf meine Lüge reingefallen. Au! Was ist das für ein scheußliches Geräusch? Keine Sorge, ich schaff das. Klar wirst du das, Mowgli. Au! Wenn dieser jemand mich weiter mit diesem scheußlichen Lärm weckt, wird ihm das noch leid tun, sehr leid. Na schön, dann werde ich das jetzt beenden, ein für alle Mal. Es ist nicht gut. Ich gehe nach Hause. Nicht! Lass ihn nur! Er macht das schon. Tja, ich sehe nichts Ungewöhnliches in deinem Hals. Da muss was sein. Hier ist ein bisschen Honig. Der ist immer gut für den Hals. Au! Das war's. Ich gebe auf. Beim Heulen mitmachen können. Es ist ja noch viel schlimmer, Mowgli. Wenn du bei der Zeremonie nicht ordentlich heulst, dann wird man dich aus dem Rudel verbannen. Was? Den Dschungel doch am besten ganz, bevor du dich vor der ganzen Wolfsversammlung demütigen lassen musst. Du hast recht. Ich gehe. Mein Plan funktioniert. Das war's. Jetzt wirst du mit deinem scheußlichen Geheule aufhören und mich in Ruhe schlafen lassen. Balalali, habt ihr Mowgli gesehen? Nein, wir haben gedacht, er wäre bei dir. Ach, er ist weggerannt und ich habe keine Ahnung, wo er hin sein könnte. Er war verzweifelt wegen des Heulens. Keine Sorge, Balu, wir finden ihn. Schikan. Was? Wieso hast du keine Angst? Ich verlasse den Dschungel. Für immer. So, das wird dich ja wohl freuen. Ach, sehr, sehr schade. Ich genieße unsere kleinen Verfolgungsjagden. Ich sag dir was. Wenigstens eine sollten wir noch machen, um die guten alten Zeiten willen. Mach's nach, Shere Khan! Das
bist du? Du kannst das besser als ich, Menschenjunge! Shere Khan! Das kann doch nur eins bedeuten. Er hat Mowgli gefunden. Hab ihn abgehängt. Oder vielleicht doch nicht. Oh. Na, ein Glück. Ihr seid es. Wieso bist du denn weggelaufen, Mowgli? Fauna hat gesagt, wenn ich nicht heulen kann, dann werde ich aus dem Rudel verstoßen. Was? Das ist völliger Unsinn. Niemand wird aus dem Rudel verstoßen, weil er nicht heulen kann. Oh, naja, Hauptsache ich kann bleiben. Hm? Wie wundervoll, gleich drei auf einen Streich. Das wird anscheinend doch noch ein guter Tag. Sache ist, dass du deinen Bruder und deine Schwester gerettet hast. Du hast dir wirklich deinen Platz bei der Zeremonie verdient. Siehst du, Mowgli, du hast es zur Zeremonie geschafft, obwohl sich Fauna so angestrengt hat. Wo ist Fauna überhaupt? Kümmert dich das? Lass mich los, du verrückte Schlange! Ich verpasse die Zeremonie!